beowulf beowulf war fast noch ein knabe da wettete er mit brekka seinem genossen im schwimmen auf leben und tod es war winter die see war rauh und eisig doch fünf tage und fünf nächte schwammen beide gleich nebeneinander das nackte schwert in der hand da erhob sich ein nordsturm und trennte sie brekka stieg bei den schweden ans land und kehrte zurück in seine heimat aber den beowulf ergriffen mehr undtiere und wollten ihn zugrunde ziehen doch seine brünne der handgeflochtene panzer schützte ihn und er diente ihnen mit seinem schwerte am morgen lagen sie alle wund auf dem rücken der wellen so tötete er neun der seeunholde und riesiger nixe da trug ihn die flut bei den finnen ans land nach dieser zeit da er dem könige hügelack diente erscholl das gerücht vom unglück rothgars des königs der dänen der hatte eine halle gebaut größer und prächtiger als sonst eine unter dem himmelsdache hirschburg nannte er sie ihr ruhm sollte ewig dauern da war täglich laut der freude getös wenn der könig und seine helden beim male saßen auf der medbank da war harfenklang doch nicht lange währte die freude das fröhliche leben erbitterte grendel einen unhold der im sumpfe wohnte allnächtlich wenn der edlinge schar sorglos schlummerte brach er in die halle und fing und mordete rothgars helden kein eisen verwundete ihn zwölf jahre dauerte die feindschaft der herrliche bau stand verödet niemand wußte das unheil zu wenden da hörte hügelacks degen daheim grendels taten sein schiff hieß er rüsten und mit fünfzehn genossen suchte er das land der dänen mit ehren empfing ihn rothgars als ein nahen verwandten wohl waren ihm seine taten kund doch sorgten alle um den degen da er nicht von seinem willen ließ und am abend allein mit seinen genossen in der halle blieb des unholds wartend da stieg grendel aus dem sumpfe herauf und der riesensohn kam dahergegangen rannte gegen die tür und riß sie mit seinen fäusten auf obgleich sie wohl verriegelt war aus den augen schoß ihm das helle feuer da sah er in der halle schlafen der heldenmenge in grimmer hast ergriff er einen schliß ihn auf zerbiß die gebeine trank das blut aus den adern und verschlank ihn doch einer wachte und als jener weiter schritt und nach dem helden die hand ausstreckte da fühlte er gleich daß er noch keinen mann auf dem erdringe fand von härteren griffe beowulf hatte auf den arm sich stützend behende an der faust den feind gefaßt nun erhub er sich furcht ergriff den bösewicht er wollte entfliehen aber konnte nicht es dröhnte die halle unter den tritten der kämpfer und drohte in trümmer zu fallen manch goldgeschmückte bank ward zertreten grendel erhub ein grausiges wegeschrei schrecken befiel die burgbewohner der held hielt ihn fest in todeshaft da sprangen dem unhold die sehnen an der achsel und die gelenke barsten grendel floh zum tode wund aber beowulf behielt zum siegeszeichen arm und achsel die nägel an den fingern waren starr und hart wie stahl da ward ein hohes fest mit freuden wieder in der halle begangen unter sang und klang bei mahle und frohem trinkgelage ging der tag dahin beowulf und jedem der mit ihm kam reichte der könig zum lohne viele edle geschenke und kleinode am abend legten sich die helden in großer zahl wie sie früher oft getan schlafen auf die polster der bänke schilde helm und panzer zu häupten keiner gedachte weiteres unheils doch grendels mutter ein entsetzliches weib gedachte ihres leides und der rache für ihren sohn sie kam zu dem saale wo die helden schliefen alles fuhr auf als sie hereinschlich manches schwert ward gezückt da wollte sie fliehen doch einen der edelinge ergriff sie noch den liebsten mann des königs und schleppte ihn mit sich zum sumpfe von neuem erfüllte klage und wehruf die burg und die sorge war erneut rothgar hieß beowulf kommen in seine wohnung und trauernd sprach er zu ihm alle hoffnung hält steht auf dir obwohl du die gegend wo der wicht haust nicht kennst so suche ihn doch wenn du mut hast und rette uns beowulf antwortete sei nicht in kummer auf suchen wir grendels verwandten ich verspreche dir entkommen soll er nicht weder unter die erde noch in den wald noch in das meer da stieg der greise könig zu roß und weit durch den wald zog die männerschar an den vorgebirgen hin auf schmalen pfaden bis sie zwischen grausigen föhren das trübe gewässer fanden da lag des in der nacht gemordeten helden kopfpanzer auf einer klippe das gewässer war voll blut beowulf gürtete sich um in die tiefe zu tauchen sein panzer sollte ihn schützen und der blanke helm mit dem eberbilde ein freund unter rotgars leuten reichte ihm einen dolch mit giftigen zeichen und in blut gehärtet eine waffe die noch niemals versagt hatte darauf stürzte er sich in die tiefe des wassers es währte lange ehe er den grund erreichte da merkte die unholdin sein nahen und schoss auf ihn zu ergriff ihn und schleppte ihn in ihre wohnung das war ein gewölbe um und um dicht verschlossen wasser konnte nicht herein und ein feuer gab helle da gab der held dem meerweib einen schlag aber des stahles schneide biß nicht zornig und ohne den mut zu verlieren warf er die waffe von sich und packte nun grendels mutter an der achsel und beugte sie zur erde doch schnell bezahlte ihn das weib und vergalt ihm daß er hinfiel da setzte sie sich über den helden griff nach ihrem breiten messer und es wäre um ihn geschehen wenn ihn nicht seine brünne am halse geschützt hätte und der siegverleihende gott wiederauf sprang er und erblickte in der höhle an der wand ein altes schwert der vorzeit ein werk der riesen das ergriff er und hieb nach ihrem halse es faßte und drang durch mark und bein daß sie tot zu boden fiel die helden die am ufer standen sahen den blutstrom aufsteigen und fürchteten die wölfin hätte den helden umgebracht und sie würden ihn nimmer wiedersehen bis zum nachmittag hatten sie gewartet da wandte sich rothgar traurig heim mit seinen leuten es schmolz die klinge des schwertes das beowulf gebraucht hatte von dem giftigen blute ihm vor der hand weg wie eis im frühling nur den griff behielt er und nahm von allen kleinoden die in der höhle lagen nichts weiter zu sich rasch tauchte er dann empor und schwamm ans ufer da gingen ihm seine lieben genossen entgegen die seiner angstvoll warteten sie freuten sich ihn gesund zu sehen und heimwärts zogen sie zur halle wo rothgar sie empfing am andern morgen schieden sie vom könige der greis weinte da er von beowulf abschied nahm und reich beschenkte er sie nochmals alle so kehrten sie wieder in ihr land angaben reich und des sieges froh von nun an diente beowulf wieder bei hükelack seinem könige doch als dieser starb und der sohn erschlagen ward kam das große königreich zu seinen händen und er regierte es fünfzig jahre da kam ein drache und verwüstete das land weit und breit dreihundert jahre hatte er in einer höhle gewohnt und seine schätze bewacht da erzürnte ihn ein mann der den schatz entdeckte und einen goldbecher ihm entwandte feuerflammenspeiend brach er in jeder nacht hervor und durch die luft fliegend verbrannte er die herrenhäuser und die saaten auf den feldern nichts lebendiges mochte sich bergen vor dem untier da kam beowulf die kunde sein eigenes königshaus ginge in feuer auf der greisekönig erhub sich ihn reute seines landes unglück einen eisenschild nahm er sich zu decken er war entschlossen den wurm in seiner höhle zu suchen sein gesinde folgte ihm ein feuerstrom brach aus dem berge als er über das steingeklüfte hinabschritt das ungetüm schnob und fuhr heraus den helden schützte der schild weniger als er gehofft hatte sein schwert auch hielt nicht aus im kampfe der könig ging dem tode entgegen die genossen flohen bis auf einen den jungen wiglaf wistans sohn vergeblich ermahnte er sie dann drang er durch den qualm und trat seinem herrn zur seite da kam der wurm zum zweiten male wütend hervor wiglafs schild verbrannte und beowulfs schwert zerbrach bei dem neuen hiebe auf des wurmes haupt da packte der held den drachen als er zum dritten male herausfuhr beim halse mit hartem griffe und wiglaf hieb ihn mit dem schwerte bis das feuer nachließ da zog beowulf sein messer das er über der brünne trug und schnitt den wurm mitten entzwei so fällten die beiden idlinge den feind und der könig konnte sich noch des sieges freuen aber bald begannen seine wunden zu brennen und zu schwellen das gift wütete in seinem innern wiglaf führte ihn auf einen stein und labte ihn mit wasser doch beowulf fühlte wohl daß die zahl seiner tage abgelaufen war und er nun zu ende getragen hätte die frist seiner erdenwonnen fünfzig jahre war ich könig des volkes sprach er ich achtete auf das schickliche regierte das meine wohl flog nie tückische bosheit noch schwur ich eide mit unrecht froh kann ich meine todeswunde beschauen aber eile teurer wiglaf in den grauen fels und hole den schatz und die kleinode die der drache besaß daß ich nach dem anblick des reichtums mit freuden sterbe wiglaf gehorchte seinem verwundeten herrn da lagen in der höhle zu haufen die wundervollsten werke krüge und schüsseln waffen und ziehrate in menge mit solchen kleinoden eilte er zurück da fand er überströmt von blut ohne bewusstsein den könig liegen wieder besprengte er ihn mit wasser bis er zu sich kam und sprach für alle kleinode die ich schaue sage ich dem herrn dank dem ewigen fürsten solcher reichtum wird nach meinem tode meinem stamme in der not förderlich sein ich muß von hinnen laßt mir auf dem vorgebirge den leichenhügel errichten nach dem brande einen hohen hügel den die seefahrer über der fluten dunkel fernhin treibend beowulfshügel nennen werden von dem halse nahm er einen goldring und reichte ihn wiglaf du bist der letzte meines geschlechts alle meine verwandten die edlen sind dahingerafft ich folge ihnen nach dies war das letzte wort des greisen wiglaf saß in trauer lange bei der leiche dann wusch er sie mit wasser und ersandte hinauf in die burg nach den edelsten des landes daß sie den helden bestatten hülfen einen scheiterhaufen schichteten sie einen großen helm behangenen darauf legten sie den teuren herrn und begannen das größte leichenfeuer anzuzünden dann bauten sie an dem orte den hügel einen hohen und breiten wie der fürst es selbst gewünscht hatte dahinein taten sie der ringe viele edle gesteine und alle art rüstzeug wie sie es aus dem schatze genommen hatten da liegt es nun noch unnütz wie sonst dann ritten um den leichenhügel zwölf der edlinge und sangen zu seinem preise sie rühmten des helden taten sagten daß er von allen königen der welt der freigebigste gewesen sei und freundlichste dem volke der mildeste und nach edlem begierig ende von beowulf gelesen von carlsson